Liebe? Ich glaube kaum, dass sie überhaupt weiß, was das ist. Meinst du etwa mich? Du hast überhaupt keinen Plan, was zwischen Olivia und mir läuft. Durchschaust du sie nicht? Sie benutzt dich doch nur, um sich an Sebastian und mich ranzuzecken. Ja, klar. Es geht mal wieder nur um dich. Sie ahnen es bereits, nicht wahr? Kommt drauf an, was Sie meinen. Dass Luise als Fürstin Waldensteig regieren wird. Mit mir an ihrer Seite. Und nichts wird das ändern. Auch nicht ihre Liebe. Dann ist ja auch alles gesagt. Noch nicht ganz. Auf seinem Sterbebett hat der Fürst Luise und mich gebeten, gemeinsam sein Erbe anzutreten. Hier, in Waldensteig. Ja. Seine letzte Handlung war, Luises Hand in meine zu legen. Ich kenne Luise seit ihrer Kindheit. Und ich glaube kaum, dass sie sich dem letzten Wunsch ihres Vaters widersetzen kann. Moment. Soll das heißen, Sie wissen es noch gar nicht? Sie hat Ihnen gar nichts gesagt? Nun, sie wird schon ihre Gründe haben, es für sich zu behalten. Vielleicht fehlendes Vertrauen. Das hätten Sie gerne von Tepp. Aber ich sag Ihnen was. Ich habe Seiten an Luise kennengelernt, von denen Sie keinen blassen Schimmer haben. Luise, die ist nicht dieses gutgläubige Mädchen, von dem Sie glauben, dass sie es ist. Sie mag eine Prinzessin sein und von mir aus, wenn Sie so wollen, auch eine Fürstin. Aber sie ist vor allen Dingen die Frau, die ich liebe. Und die Frau, die mich liebt. So, und jetzt die Krönung. Also ich bin mir ja sicher, dass jeder versteht, was mit dem Kostüm gemeint ist, auch ohne das Ding da. Wird es aber schöner. Na dann mal los. Sie haben doch alles verstanden? Flyer verteilen, Leute auf das Gewinnspiel hinweisen, in den Laden locken. Und der Slogan ist, raus aus der Stadt, ab in den Wald. Na dann mal los, Sie machen das schon. Ja. Der Wald ruft. Autor Linde hat alles, was Sie brauchen. Neueröffnung von Autor Linde. Super Preise und große Tombola. Als Hauptpreis sogar eine super Reise in die Eifel. Kommen Sie noch heute und gewinnen Sie. Bitte schön. Der Wald ruft. Können Sie es hören? Ho, ho, ho. Können Sie es hören? Ab in den Wald. Ho, ho, ho. Oh Gott. Christian, bist du das? Was soll denn das werden, Baggers von Baumann? Findest du, diese Öko-Autonummer passt zu dir? Probier's doch mal aus. Ich könnte mir vorstellen, dass du auch was dran findest. Ho, ho, ho. Charlie, ich bin jetzt seit 8 Stunden im Einsatz. Steht mir da nicht mal ein kleines Päuschen zu? Du meinst, du willst dein 8-Stunden-Päuschen kurz mit Arbeit unterbrechen, ja? Sklaventreiber, alle zusammen. Hab ich gehört. Wir müssen reden. Siehst doch, dass ich arbeite. Ja, dann arbeite weiter und hör mir einfach zu.
Lass David in Ruhe. Wie bitte? Ich weiß ganz genau, was du vorhast. Du spielst nur mit ihm. Ich weiß nicht, was du meinst. Ich finde ihn ganz süß. Sicher. Wirklich. Er ist so unterhaltsam. Vor allem, wenn er mir Sachen über dich und Sebastian erzählt. Da kann ich stundenlang zuhören. Na, schade, dass du irgendwie kein eigenes Leben hast. Aber bitte. Sebastian und ich, wir haben nichts zu verbergen. Komisch, dass ich dir das nicht ganz glaube. Naja, aber ist ja auch egal. Wenn es irgendwas zu verstecken gibt, dann werde ich es schon rausfinden. Hallo David, hier ist Olivia. Ich habe so eine Sehnsucht nach dir. Möchtest du mich nicht später von der Arbeit abholen? Mhm. Okay, dann bis später. Du siehst irgendwie süß aus. Aber ist es nicht ein bisschen heiß da drin, so zwischen Baum und Borke? Habt ihr jetzt genug gelacht? Ganz ehrlich? Nein. Du siehst einfach zu, ja, ich weiß auch nicht, knorrig aus. Besonders, wenn du da auch noch so knorrig guckst. Cool, dem landet gleich eine Taube auf dem Kopf. Okay? Komm, jetzt ist mal gut hier. Christian, den Mist hast du echt nicht nötig. Wir gehen jetzt zu deinem Outdoor-Heini, geben dieses dämliche Kostüm zurück und sagen, dass du den Job nicht mehr machst. Wir werden dem gar nichts sagen. Ich habe den Job angenommen, also werde ich es auch durchziehen. Ho, ho, ho! Eduard, du hast mich rufen lassen. Ja. Was gibt es denn so Geheimnisvolles? Ich war mir nicht sicher, ob es zu früh dafür ist, aber schließlich haben mich die Argumente von Baron von Tepp überzeugt. Wie es der Waldensteinschen Tradition entspricht, möchte ich Ihnen die Insignien der Dynastie überreichen. Mit diesem Ring wird die Fürstenwürde von einer Generation auf die nächste übertragen. Warum jetzt? Ungewöhnliche Situationen verlangen ungewöhnliche Maßnahmen. Je eher bekannt wird, dass der Fürstenthron nicht mehr frei ist, desto eher werden die Menschen sich hier wieder beruhigen. Es tut mir leid, ich kann das nicht. Ganz herzlichen Dank. Du musst hier echt mal wieder Werbung machen, damit hier ein anderes Publikum hinkommt. Was meinst du denn damit? 50 Cent Trinkgeld hat mir der Knacker gerade gegeben. Wenn das so weitergeht, dann kannst du den Laden bald in Kreti und Pleti umtaufen. Ja, das muss ich wohl, wenn mein Personal nicht mehr Professionalität an den Tag legt. Würde sich übrigens auch förderlich auf deine Trinkgelder auswirken. Gut, wie du meinst, dann nutze ich jetzt mal meinen Feierabend und übe mein sonnigstes Lächeln. Vielleicht klappt ja dann morgen auch mit dem Trinkgeld. Ja, die Hoffnung stirbt zuletzt. Oh, hab ich schon fast vergessen. Ich habe mich extra beeilt. Ich dachte, wir könnten irgendwo was essen und dann ins Kino. Oh, du, das tut mir jetzt echt leid. Meine Tante hat mich gerade dazu verdonnert, noch länger hier zu arbeiten. Nicht traurig sein. Du kannst ja auch ohne mich was Schönes machen. Hm? Ich weiß was Besseres. Ich leiste dir einfach Gesellschaft, bis du Feierabend hast. Machst du mir eine Kohle? Na, flüssig läuft das ja nicht gerade. Dieser Text, der muss bis morgen fertig werden. Ich kann mich einfach nicht konzentrieren. Du denkst mal an deine Hochzeit, was? Schön wär's. Olivia geht mir einfach nicht aus dem Kopf. Warum das denn? Sie versucht, David um Finger zu wickeln. Warum? Also ich meine, was will die denn von dem? Sebastian. Sie ist immer noch sauer, weil Sebastian nichts von ihr will und dafür mich heiraten wird. Und jetzt versucht sie alles, um David gegen uns aufzuhetzen. Ich dachte, du wolltest Feierabend machen. Die kann man es echt nicht recht machen, oder? Ich dachte, du freust dich, wenn man ein bisschen Einsatz zeigt. Ja, doch, doch. Arbeite, solange du willst. Aber sag nicht später, ich würde dir den Feierabend nicht gönnen. Das würde ich nie machen. Außerdem ist Feierabend unter Umständen manchmal anstrengender als zu arbeiten. Aber David ist doch kein Esel. Und Olivia ist nicht die erste kleine Bitch, die ihm über den Weg läuft. Ich sehe nur, dass er sich komplett von ihr um den Finger wickeln lässt. Olivia pfeift und David springt.
Aber er lässt sich doch nicht gegen euch aufhetzen. Ja, aber er verhält sich wie so ein liebeskranker Trottel. Und Olivia traue ich alles zu. Sag mal, meinst du, dass Olli irgendwas ausrichten kann? Ich meine, wenn sie auf irgendjemanden hört, dann auf ihn. Naja, also, wir reden von der Olivia, die Christian und Olli in der Boxszene outen wollten, wenn die ihr nicht bei ihrer Modelkarriere helfen. Ja, blöde Idee. Ist mir wirklich nicht mehr böse. Was denn, dass du es mir nicht gesagt hast? Nein. Ich bin eher wütend. Wütend auf deinen Vater. Wie kann er auf seinem Sterbebett von dir verlangen, dass du jemanden heiratest, den du gar nicht liebst? Das ist doch... Das... Entschuldige. Dein Vater war ein großer Mann. Und ich bin mir sicher, dass wir unter anderen Umständen ganz gut miteinander ausgekommen wären. Das kommt mir so unwirklich vor. Als du den Ring abgelehnt hast und damit auch das Amt als Fürstin, warst du dir da sicher? Natürlich. Ich will mit dir leben. Ich meine nur, weil das hat mich einfach völlig sprachlos gemacht, dass du das alles meinetwegen tust. Unseretwegen. Ist das nicht mein Lieblingsgestrüpp? Ui, sag mal, hast du mit Kiefernadelshampoo geduscht? Der Mistkerl, der zieht mich hier auf, weil ich heute als Baum unterwegs war. Habe ich schon gehört. Aber machst du das jetzt öfter? Ich würde dich ja auch mal gerne bewundern. Kann schon passieren, solange ich nichts Neues habe. Hi zusammen. Hey. Also jedenfalls warst du mit Abstand der spektakulärste Baum, den ich je gesehen habe. Baum? Frag nicht. Mieser Job. Naja, wie auch immer. Vielleicht habe ich was anderes für dich. Allerdings hat das auch was mit Bäumen zu tun. Ist anscheinend mein Schicksal. Schieß los. Unser Forst- und Parkverwalter ist überraschend in den Vorruhestand gegangen. Und wir suchen einen Nachfolger für ihn. Olivia, du musst jetzt endlich Feierabend machen. Ach nö, es macht gerade so viel Spaß. Olivia wartet schon seit Stunden. Glaubst du, ich weiß nicht, was hinter deinem plötzlichen Arbeitseifer steckt? Na dann. Lässt sich deine Tante endlich gehen? Ins Kino könnten wir es noch schaffen. Du, David, es tut mir echt leid, aber ich habe totale Kopfschmerzen nach der ganzen Schufterei hier. Ach du Arme. Dann bring ich dich einfach nach Hause und massier dich. Ich schwöre dir, nach 10 Minuten sind deine Kopfschmerzen wie weggeblasen. Sag mal, geht's noch? Ich erzähle dir, dass ich Schmerzen habe und du denkst an nichts anderes, als an mir rumzukrabbeln? So war das nicht gemeint. Ich kann wirklich gut massieren. So, ich bin total fix und fertig. Ich muss jetzt nur noch nach Hause. Ich muss ins Bett. Allein. Okay, sorry. Verstehe ich. Dann gute Besserung. Papa. Aber es geht hier nicht nur um Luise und Sie, sondern um Waldensteig. Herr Mann, ich bitte Sie. Sie müssen Luise gehen lassen. Papa. Sie ahnen es bereits, nicht wahr? Dass Luise als Fürstin Waldensteig regieren wird. Mit mir an ihrer Seite. Es ist Bestimmung. Von Geburt an. Und nichts wird das ändern. Auch nicht ihre Liebe.
Super, dass du schon da bist. Das machen wir, damit die Druckerschwärze nicht abfärbt. Ah, cool. Werde ich gleich mal bei uns in der WG vorschlagen. Das ist also der junge Mann, der Herrn Sperling ersetzen soll? Sie kennen sich ja schon. Christian Mann, mein Cousin. Er hat sich neulich um den Pool gekümmert. Justus Stiel, unser Butler. Er wird dir alles Weitere erklären. Ja, super. Herr Stiel, der Job, der wird mir sehr liegen. Den ganzen Tag draußen im Grünen. Das mag ich. Schön. Dann gehen Sie am besten gleich mal ins Verwalterbüro. Einen schönen guten Morgen zusammen. Guten Morgen, Frau Linse. Darf ich Ihnen Christian Mann vorstellen? Er wird sich ab sofort um die Außenanlagen kümmern. Sehr schön. Unsere Köchin. Mit ihr solltest du dich unbedingt gut stellen. Ja, wir werden uns schon verstehen, glaube ich. Jedenfalls werde ich mich aus Ihren Kräutergärten raushalten und mich nur um den Park kümmern. Keine Angst. Das ist gut so. Ups, das ist noch nicht mal Service. David ist noch am Frühstücken. Hi. Mit dir habe ich gar nicht gerechnet. Geht's deinem Kopf schon wieder besser? Ja, tut mir leid, ich war gestern wohl ein bisschen zickig. Aber mit solchen Kopfschmerzen? Ach, kein Problem. Schon vergessen. Ist sonst niemand da? Nur Christina, aber die ist oben und schläft. Schade. Ich dachte, ich könnte noch gemeinsam mit euch frühstücken. Ich bin eigentlich ganz froh, dass ich mit dir mal allein bin. Und das Beste ist, wir haben den ganzen Vormittag für uns. Super. Das gehört alles zu Königsbrunn? Die landwirtschaftlichen Nutzflächen nicht eingerechnet. Aber die sind zum größten Teil verpachtet und gehören ohnehin nicht zu Ihrem Aufgabenbereich. Ist ja auch so eine Menge Holz, ne? Sie entschuldigen mich. Mach ein bisschen langsam. Du weißt schon. Stella, was Besseres als ein bisschen Bewegung an der frischen Luft. Das kann meiner rostigen Pumpe gar nicht passieren. Also, ich kann es gar nicht erwarten, das Ganze in Natura zu sehen. Na dann, viel Spaß. Danke. Tut mir leid, Ihren Tatendrang bremsen zu müssen, aber Sie werden sich zunächst hiermit beschäftigen. Was ist das? Einkaufsbelege. Für Düngemittel, Saatgut, Tierfutter, Werkzeug. Herr Sperling hatte das in den letzten Jahren nicht mehr so ganz im Griff. Aber ich bin mir sicher, Sie haben das schnell wieder auf Vordermann gebracht. Na, wenigstens musst du dich jetzt nicht mehr durch den Geheimgang stehlen, wenn jemand kommt. Das fand ich bis jetzt eigentlich immer ganz geschmeidig. Gut geschlafen? Ja, so. Du hast dich im Bett ein bisschen rumgewälzt. Schlecht geträumt? Nein, nicht, dass ich wüsste. Gesundheit. Das ist der Familienring. Ich weiß nicht, wie der in meine Tasche kommt. Irgendjemand muss ihn mir hineingesteckt haben. Eduard? Es wird ihm nichts nützen. Mein Entschluss steht fest. Das hat ja gar kein Ende. Ich denke, das wäre jetzt alles. Zumindest für die letzten 10 Jahrgänge. Was ist denn hier los? Just Herr Stiel hielt eine Inventur für angebracht. Sekunde. Die Idee war, dass Christian ein Auge auf den Park hat. Draußen. Ich bedauere, wenn Ihr Cousin einen falschen Eindruck von seinen Aufgabenbereichen gewonnen hat. Aber die Buchhaltung gehört nun einmal dazu. Das ist bei Ihnen als Schlossverwalterin auch nicht anders. Sollte Ihnen die Arbeit unter diesen Umständen nicht zusagen, hätte ich Verständnis dafür. Augenblick. Christian ist eigentlich... Stella, lass mal stecken. Herr Stiel hat absolut recht. Hier muss mal wieder Grund rein. Und
Gegen Gregors Abrechnungschaos in No Limits ist das gar nichts. Da bin ich im 0, nix durch. Und dann, Herr Stiel, werde ich mich bei Ihnen melden und neue Aufgaben entgegennehmen. Was machst du denn da? Och, ich suche nur Musik. Ist das etwa ein Fotoalbum? Ach, jetzt sag nicht, du willst die alte Familienfotos anschauen. Doch, ich liebe sowas. Fiese Frisuren und Klamotten aus den 90ern. Außerdem wollte ich schon immer mal wissen, wie du als Baby aussahst. Wie schon. Wie alle. Glatze, zahnlos. Ja, dann wissen die Frauen wenigstens gleich, was sie erwartet. Wie meinst du denn das? Ja, dieses ganze Hochzeitsgerede ist schon ein bisschen ansteckend. Aber nicht, dass du jetzt gleich durchdrehst. Ich meine das rein theoretisch. Lydia hat ja immerhin auch ein bisschen gebraucht, bis sie sich für Sebastian entschieden hat. Da hast du recht. Die haben auch eine Menge durchgemacht. Was denn? Lass uns doch jetzt nicht um die beiden reden. Ich bin aber neugierig. Wie ist das denn so, wenn man einen Schwager bekommt? Ich meine, man kann sich ja nicht aussuchen, wen seine Geschwister heiraten. Bitte, kein Wort mehr über Sebastian. Ich habe aber eine Idee. Ein Kuss, eine Antwort. Ich habe eine bessere Idee. Wir nutzen jetzt, dass wir ungestört sind. Und danach beantworte ich dir alle Fragen, die du wissen willst. Und was fangen wir mit dem Tag an? Gar nichts. Wir hören jetzt auf, uns was vorzumachen. Dein Vater hatte recht. Die Menschen in Waldensteig sehen dich als ihre neue Fürstin an und sie haben hohe Erwartungen an dich. Ja, ich würde sie enttäuschen müssen. Das wird aber nicht leicht sein. Immerhin hat man dich ein Leben lang darauf vorbereitet. Von nun an gibt es aber nur noch uns beide. Ich weiß, das haben wir immer geglaubt und das wäre zu schön, um wahr zu sein, aber du weißt, dass das nicht wahr ist. Ich liebe dich. Oder ist das auch nicht wahr? Luise, du hast dich in diesen letzten Tagen so sehr verändert. Und das liegt nicht nur daran, dass dein Vater gestorben ist, sondern auch, weil es dich quält, dass du dich gegen das Fürstentum entschieden hast. Ich weiß, dass du das für uns getan hast. Aber ich glaube nicht, dass wir so eine Chance haben, glücklich zu werden. Verstehst du? Die Menschen in Waldensteig so enttäuscht zu haben, das ist eine Last, die keine Liebe der Welt ertragen kann. Nimm diesen Ring.